Kette der Nixe von Villa Maria Elfenreigen, gesprochen von Jasmin Stab. Im Land der roten Erde, wo jetzt blühende Städte sich erheben und fröhliches Menschengewimmel herrscht, stand vor fast einem Jahrtausend eine stolze Burg, geschützt von ihren Türmen und Wällen und meilenweit umgrenzt von dichtem Eichenwald. Und in diesem lag ein tiefer, klarer See. Kein Auge als das des Himmels hatte je auf ihn geblickt. Kein Laut von menschlichen Lippen war je an seinen Ufern erklungen. Und nur die Tiere des Waldes kamen abends hierher, ihren Durst zu löschen. Und die Vöglein sangen ungestört dort ihr Morgenlied, wenn sie sich von ihren Nestern erhoben, um in dem klaren Wasser zu baden. Mitunter scholl es wie ferner Glockenklang daher, wenn es in der Burgkapelle zur Frühmette läutete oder abends zum Nachtgebet. Dann rauschte es allemal in der Tiefe des Sees, die sonst so stille Fläche wallte, und schweigend hob sich ein wunderschönes Antlitz empor aus den Wellen und wandte sich lauschend der Gegend zu, aus der die Töne erklangen. Die Wassertropfen rannen langsam aus dem langen, blonden Haar und rollten wie Diamanten über die weißen Schultern und Arme, und die schönen blauen Augen blickten sinnend hinüber nach dem Walde, über dessen Wipfeln der Glockenton dahergeschwommen kam. So war es seit unendlichen Zeiten gewesen, und so wäre es vielleicht geblieben, solange der Wald gestanden und die Glocke geklungen hätte. Aber einmal an einem wunderschönen Sommermorgen, als die süße Gestalt eben wieder aus den Wogen aufgetaucht war, da rauschte es im stillen Walde. Das Gestrüpp, das ungestört am Boden hinkroch, knisterte und brach, als wenn ein menschlicher Fuß darüber hineilte. Und gleich darauf sprang ein wunderschöner Knabe in dunklem Lockenschmuck aus dem Walde und folgte mit leuchtenden Augen und von der Eile geröteten Wangen einem großen, seltenen Schmetterling, der neckisch dicht vor ihm hergaukelte, und dann, als die kleine, zitternde Hand ihn beinahe erhascht, davonflog in das Schildrohr hinein, das den See umsäumte und seine trügerische Tiefe verbarg. Der Knabe sah nichts als den schönen, entflohenen Sommervogel. Vielleicht hatte er noch nicht einmal den See erblickt. Mit einem mächtigen Satz sprang er mitten in das wogende Schilf hinein, griff nach dem Rohr, auf dessen buschiger Spitze sich der Schmetterling wiegte, und versank mit einem lauten Schrei in die verborgene Wassertiefe. Ein zweiter, leiserer Angstruf folgte ihm. Er kam von den Lippen der schönen Nixe, die mit Erstaunen und Bewunderung zu der nie gesehenen Erscheinung hinübergeblickt hatte und nun pfeilgeschwind zu der Stelle eilte, wo der schöne Knabe versunken war. Das Schilf hatte seine langen Locken erfasst, noch war sein Körper nicht zur Tiefe hinabgesunken, aber das Bewusstsein war ihm geschwunden, und todbringend rollten die kleinen Wellen über dem bleichen Antlitz dahin. Voll zärtlicher Teilnahme neigte sich die junge Nixe über die geschlossenen Augen und den schnell erblassten Mund. Dann schlang sie sanft ihre Arme um die leblose Gestalt und trug sie vorsichtig hinab in die Tiefe des Sees, wo sie in hohem, kristallenen Schloss lebte. »Schau, meine Mutter«, sagte sie hastig, als sie mit ihrer Würde über die leuchtende Schwelle schritt. »Schau, was ich hier bringe. Sahst du je etwas Schöneres? Nun habe ich einen Genossen. Wenn er erwacht sein wird, soll er mit mir spielen und mir erzählen von der Welt im Sonnenlicht. Es wird mich dann nicht mehr so sehr verlangen nach ihren Strahlen, nach dem Rauschen des Waldes und dem fernen Klingen.« Die Mutter erhob sich von ihrem Korallensitz. Es war dieselbe schlanke Gestalt, dasselbe lang herabwallende Goldhaar, wie es die Tochter besaß. Nur die schönen blauen Augen blickten nicht so sanft. Und als sie sich jetzt auf das bleiche Menschenkind senkten, zog es gleich einer finsteren Wolke
über ihre weiße Stirn. »Wie kommt meine Tochter zu diesem Menschenkind?«, fragte sie düster. Und als die junge Nixe es ihr berichtet hatte, fuhr sie fort. »So trage ihn wieder hinauf an den Waldrand. Diese schwachen Geschöpfe vermögen nur in der dünnen Luft der oberen Welt zu atmen. Aber wenn er auch hier unten leben könnte, würde ich es nimmer dulden. Habe ich nicht den fernen, unbekannten See zu unserem Aufenthalt gewählt, weil ich mich hier sicher wähnte vor dem verhassten Geschlecht?« Die junge Nixe blickte betrübt auf den schönen Knaben und dann wieder bittend in das strenge Antlitz ihrer Mutter. Es war der erste Wunsch, der ihr verweigert wurde, und der liebste, den sie je gehegt. Aber ehe sie die Lippen zur abermaligen Bitte öffnen konnte, fuhr die Mutter traurig fort. »Geh, meine Tochter, und gehorche deiner Mutter. Die weiser ist als du. Dies Geschlecht bringt Schmerz und Unglück, wohin es kommt. Glücklich der, dessen Lebensweg es nimmer kreuzt. Trage den Knaben an den Waldrand, wo ihn seine Gefährten finden werden, und eile damit, denn in wenigen Minuten ist der letzte Funke des schwindenden Lebens erloschen. Und dann kehre zurück zu deiner Mutter, die erzählen wird, warum sie dieses Geschlecht hasst und meidet.« Die junge Nixe hörte von allem nur das eine, dass das Leben ihres Lieblings in Gefahr sei, und so flog sie pfeilgeschwind aus dem Seeschloss, stieg hinauf an die Oberfläche des Wassers und schwamm mit ihrer bleichen Last an das Ufer. Zum ersten Mal, solange sie zurückdenken konnte, betrat sie den Rand des Waldes und spähte umher nach einer weichen Stelle, wohin sie ihren Schützling betten könne. Der feuchte Moosgrund am Seeufer und das dornige Gestrüpp am Waldrand boten kein Ruhekissen für das schöne Haupt an ihrer Brust. Darum wandte sie sich waldeinwärts. Leicht wie Geister schreiten, unter deren zauberhaftem Fuß sich kein Helmchen beugt, wandelte sie über das dornige Gestrüpp, dessen Stacheln ihren weißen Fuß nicht zu ritzen wagten, und drang tiefer in das Waldgrün hinein. Da ertönte wieder der Klang der Glocke, aber nicht langsam und feierlich wie sonst, sondern in schnellen und ängstlichen Schlägen. Die metallene Zunge rief die umherwohnenden Dienstmänner des Burgherrn zur Hilfe auf. »Das gilt dir, schöner Knabe«, flüsterte die kleine Wassernixe. »Jetzt vermissen dich die Deinen, und bald werden sie kommen, dich zu suchen.« Dabei spähte sie umher nach einem Platz, wo er leichter gefunden werden möchte. Unweit von ihr schimmerte es hell durch das Walddunkel, und als sie eilig auf die Stelle zuschritt, gewahrte sie einen breiten Weg, der durch den Wald gebahnt war und weiterhin sich im Schatten der tiefastigen Bäume verlor. Dorthin trug sie den Knaben, legte ihn sorgsam am Fuß einer uralten Eiche nieder und sammelte dann eilig von dem trockenen Waldmoos, um sein schönes Haupt weicher zu betten. Nun war es geschehen. Sie kniete neben ihn und blickte in das leblose und doch so wunderschöne Antlitz, während das Glöckchen noch immer in ängstlichen Schlägen forttönte. »Bald werden sie dich fortnehmen«, flüsterte die kleine Nixe traurig, »und du wirst nie an mich denken, denn dein Auge hat mich nicht erblickt, während ich in meiner einsamen Tiefe immer an dich denken werde.« Sie strich mit ihrer weißen Hand über des Knaben bleiche Stirn. Da war es, als wollte das fliehende Leben zurückkehren. Der erste leise Atemzug flog über die feinen Lippen. Die geschlossenen Augen öffneten sich langsam und starrten wie traumbefangen in das liebliche Gesichtchen über ihm. Dann aber schlossen sie sich wieder, und der Knabe sank in seine Bewusstlosigkeit zurück. In der Ferne ertönte es jetzt wie Stimmen und klirrende Schritte, dass die schöne Wassernixe erschrocken aufsprang, seitwärts in den Wald eilte
und sich hinter einem Baumstamm verbarg. Dort stand sie nun und harrte atemlos. Aber nicht lange währte es, da eilten Gestalten auf dem Waldpfad daher, allen voran ein stattlicher Ritter in kostbarer Rüstung und hinter ihm, von zwei reich geschirrten Maultieren getragen, eine Sänfte. Sie kamen näher und näher, während der kleinen Nixe das Herz fast hörbar pochte. Jetzt erblickte der Ritter den Knaben am Fuß der Eiche. »Gefunden! Gefunden! Hier ist er! Hier ist unser Kind!« rief er jauchzend, dass der Wald in freudigem Echo zurückgab. Da flog die Tür der Sänfte auf, und heraus eilte eine wunderschöne Frau, flog auf den Knaben zu und schloss ihn schluchzend in ihre Arme. Und an dem Herzen der Mutter, unter ihren Küssen und Tränen, glühte der schlummernde Lebensfunken wieder auf in der Brust des Knaben. Er wandte wie schlaftrunken das Haupt, öffnete dann die Augen und richtete sich empor. Freudig empfing ihn nun auch der Vater und leitete ihn dann sorglich zur Sänfte. Aber ehe er hineinstieg, wandte er sich noch einmal zurück und blickte wie suchend hinein in den Wald. »Was suchst du, mein Kind?« fragte zärtlich die Mutter. »Wo ist das schöne Mägdlein geblieben, das vorhin sich über mich neigte?« fragte der Knabe. »Du hast nur geträumt, mein Sohn«, sagte lächelnd der Vater und hob ihn in die Sänfte. Die Tür ward geschlossen, der Zug setzte sich in Bewegung und bald war er im Waldesdunkel verschwunden. Aber noch lange stand die kleine Nixe und schaute den Weg entlang, den er genommen, und als endlich der letzte Ton in der Ferne verhallt war, wandte sie sich und kehrte zurück in die Tiefe des stillen Sees. Der Knabe aber erzählte daheim seinen Eltern von einem See und einem schönen Mägdlein. Doch seine Erzählungen waren unklar wie seine Erinnerungen, und man hatte ihm lächelnd wiederholt, es sei ein Traum im Walde gewesen. Als er aber dann mit der Mutter in der Kapelle am Altar kniete, den Heiligen im Himmel Dank zu sagen für seine Rettung und dabei hinanblickte zu dem wunderholden Bilde der Gottesmutter mit ihrem langen gelben Haar und den milden blauen Augen, da stand das schöne Mägdlein, dessen Antlitz er in einem Augenblick über sich geneigt gesehen, so lebendig vor seiner Seele, dass er fühlte, es könne kein Traum sein. Er beschloss heimlich, den See, von dem niemand wissen wollte, aufzusuchen. Schon am nächsten Morgen, als der alte Priester, der ihn unterrichtete, zu einem Kranken gerufen wurde, schlüpfte er ungesehen aus der Burg und eilte in den Wald, mit scharfem Auge den Pfad suchend, auf dem er gestern den schönen Falter verfolgt. Er fand ihn und gelangte dann an das dornige Gestrüpp und endlich an das hohe Schilf, das den See umgrenzte, aber so nahe er auch hinzuging, das Rohr mit den Armen auseinanderbog und sich vorneigte, in die Tiefe hinabzuforschen. Es regte sich nichts. Wohl sah ihn unten die junge Nixe, aber die Mutter hielt ihr Töchterlein mit strengem Gebot fest auf der Schwelle ihres Palastes. Und so sehnsüchtig ihr Auge auch hinaufblickte zu dem schönen Knaben, so freundlich sie ihm auch zunickte und mit den weißen Armen winkte. Sein Auge vermochte nicht bis auf den Seegrund zu dringen und sah nichts von dem strahlenden Schloss und seiner schönen jungen Herrin. Enttäuscht trat er endlich in den Wald zurück und kehrte langsam heim zur Burg. Er wusste nun auch, dass das schöne Mädchen nur ein Traumbild gewesen sein konnte, aber er vergaß ihre Lieblichkeit nie und dachte ihrer, so oft er sich im Gebet vor dem Bilde der Gottesmutter neigte. Die junge Nixe dachte aber sein, nicht nur wenn die Glocken klangen und sie zur Sonne aufblickte,
oder zu den wiegenden Baumkronen. Sie dachte, seien auch unten im kristallenen Schloss. Die stillen Räume dünkten ihr jetzt einsamer noch als sonst, und die Fischlein, mit denen sie ehedem so lustig gespielt, waren ihr jetzt gleichgültig. Was auch die erfahrene Mutter ihr erzählen mochte von der Falschheit und Treulosigkeit der Menschen da oben, die grausam hineingegriffen hatten in ihr eigen Leben. Sie schüttelte den Kopf und meinte, jener Knabe mit den schönen klaren Augen könne ihnen nicht gleichen, und so oft sie durfte, stieg sie hinauf zur Oberfläche und schaute hinüber zum Walde, ob ihre Sehnsucht und sein eigen Herz ihn nicht noch einmal an das Ufer des Sees führen würden. Aber nimmer kam er wieder. 10 Jahre waren dahingegangen. Aus dem schönen Knaben war ein edler Jüngling geworden, dessen Ruhm weit hinausklang über die heimatlichen Gauen. Dem Ruf des Völkerhirten folgend, war er mit dem ritterlichen Vater in die Ferne gezogen, zur Befreiung des heiligen Grabes. Aber der ältere Graf war gar bald den Schrecknissen des Wüstenzuges erlegen, denen die Kraft des Jünglings siegreich widerstand. Er war unter den ersten gewesen, die die Mauern der heiligen Stadt erklommen, und kehrte ruhmbedeckt zu der väterlichen Burg zurück, die ihre Trauerflöte abgelegt und das neue Wappenschild über ihrem Tor mit Kränzen geschmückt hatte. Im Wald an der Eiche, wo er einst bewusstlos gelegen, hatte die zärtliche Mutter seiner Rückkehr geharrt, und wieder hatte die schöne Nixe hinter den Waldbäumen gestanden und mit laut klopfendem Herzen ihrem Wiedersehen zugeschaut. Nun war es Abend geworden. Die Burg strahlte im Festesglanz. Über dem Wald und dem See aber lag schweigende Nacht. Die alte Nixe saß auf ihrem Muschelthron und blickte finsteren Auges auf die schöne Tochter. »Mutter, liebe Mutter«, bat diese, »lass mich gehen und den glücklichen Menschen zuschauen. Sie sind anderer Art als jene, die du mir geschildert hast. Du würdest es glauben, wenn du gleich mit mir in ihre Augen geschaut und ihre Liebe und Freude heute gesehen hättest. Siehe, du kennst das Leben dort oben. Du hast Erinnerungen, bei denen dein Herz noch immer schlägt. Ich aber habe nichts als die Gesellschaft der stummen Fischlein. Lass mich, oh lass mich gehen!« Traurig blickte die erfahrene Mutter sie an. »Es ist dein Verhängnis, mein Kind, wie es das meine war«, sagte sie dann. »Ich kann dich nimmer hüten, aber musst du dann gehen unter diese Staubgeborenen, so sollst du nicht heimlich und verstohlen wie eine Bettlerin an ihren Pforten stehen, sondern königlichen Glanzes unter sie treten, wie du es darfst als die Tochter eines höheren Geschlechts.« Damit nahm sie aus dem schimmernden Perlmutterschrein das Gewand von lichtblauer Seide, das sich weich und schmeichelnd wie die Wogen des Sees um die Glieder der kleinen Nixe schmiegte, schmückte Hals und Arme und das wallende Goldhaar mit leuchtenden Perlen der Meerestiefe und bekleidete die Füßchen mit goldenen Sandalen. »Und nun nimm die Handschuhe, mein Kind«, sagte sie, »und hüte dich wohl, sie von der Hand und in die Gewalt eines Menschen zu geben, dass er dich nicht zurückhalten könne, denn um Mitternacht musst du wiederkehren in deinen See.« Damit reichte sie ihr das feine Gewebe. Es war rosenrot und obenauf mit einem Krönlein aus Gold und Perlen geschmückt. Dann stiegen sie zusammen aufwärts, und als die schöne junge Nixe den Wald betrat, schaute ihr die Mutter nach, wie sie leuchtend dahinglitt durch die dämmernde Waldnacht. Nun erreichte sie den breiten Pfad, und bald sah sie die Burg in hellem Glanz sich entgegenstrahlen. Einen Augenblick stand sie in ängstlicher Scheu, dann aber fasste sie Mut und betrat die Zugbrücke. Der alte Torwart saß ruhig in seinem Stübchen, denn die Gäste waren schon alle angelangt
und so schlüpfte sie unbemerkt über den weiten Burghof und näherte sich der erleuchteten Treppe, die hinauf in die Festsäle führte. Unten am Fuß derselben standen zwei Hellebardiere. Aber sie senkten demütig die Lanzen, als das wunderschöne Frauenbild vor sie trat, und schauten ihr bewundernd nach, wie sie sanft, ohne die Stufen zu berühren, aufwärts schwebte. Oben stand der Hausmeister und neigte sich vor der zauberschönen Fremden. Er kannte sie zwar nicht, obwohl ihm der Adel von nah und fern bekannt war, er hatte auch ihre Sänfte nicht kommen sehen, noch den Tross ihrer Diener. Aber der Glanz ihrer Erscheinung und die Perlen in den Locken und an Hals und Armen waren von mehr als königlicher Pracht, und ohne nach ihrem Namen zu forschen, fasste er mit ehrfurchtsvoller Verneigung die Spitzen ihrer Finger, winkte den Hellebardieren an der großen Bogentür, die Flügel zu öffnen, und schritt mit ihr in den Saal. Ein Meer von Licht und Pracht umfloß sie, und der kleinen Nixe, nur an die Gesellschaft ihrer Mutter und der stummen Fischlein gewöhnt, begann das Herz gar ängstlich zu pochen, als die hohen Männergestalten und die schön geschmückten Frauen die Augen forschend und verwundert auf sie richteten. Sie hielt unbewusst die Hand ihres Führers fester, der mit ihr durch die glänzenden Reihen schritt und sie zu einem Baldachin von Purpursamt geleitete, unter welchem die edle Burgfrau saß, während der junge Graf hinter dem Thronsessel seiner Mutter stand. Jetzt hatte die schöne Elfe alles andere vergessen. Sie schaute einen Augenblick in das milde Antlitz der Dame, der Hausmeister einige Worte zuflüsterte, sah, wie sich diese huldvoll zu ihr neigte und sie willkommen hieß. Und dann blickten ihre Augen hinüber zu dem, den sie einst in ihren Armen getragen, und sie forschte zagend in seinen Augen, ob er ihre noch gedenke. Ja, er dachte ihre immer noch. Einen Augenblick stand er wie gelähmt, dann zog ein helles Freudenrot über seine Wangen. Er trat mit edler Verneigung dem schönen Wesen näher, sie willkommen zu heißen in dem Hause seiner Ahnen. Und die Elfe legte ihre Hand leise zitternd in die seine, als er sie bat, seine Tänzerin zu sein, in dem nun beginnenden Tanze. »Ihr kommt gerade zur rechten Zeit, edles Fräulein«, flüsterte er mit ihr durch die Reihen schreitend. »Eben wollte ich mir bei meiner Mutter Rat einholen, welche von den schönen Damen ich zum Reigen führen müsse, nach Sitte und Herkommen. Aber euer Erscheinen sagte mir das sogleich.« Die schöne Wasserelfe lächelte ihn glückselig an. Dann schlang er seinen Arm um sie und sie wiegten sich zusammen nach den Tönen der Musik auf den Wogen des Tanzes. Das ganze Leben, das sie bisher gelebt, was war es gegen diesen Augenblick? Müsste sie auch nun fortan in der Tiefe des Sees weilen? Sie hatte doch einen kurzen Augenblick gelebt und konnte nun wenigstens daran denken, bis in Ewigkeit. »Wisst ihr wohl, edles Fräulein«, flüsterte der junge Ritter, als er sie wieder zum Thronsessel seiner Mutter führte, »dass ihr dem schönsten Traumbild meines Lebens gleicht und dass ich bei eurem Anblick schier sprachlos vor Überraschung war? Ich weiß wohl, dass ihr es nicht sein könnt, denn es ist länger als ein Jahrzehnt indes vergangen. Aber mein schöner Waldtraum steht wieder lebendig vor mir wie damals.« Und lächelnd hörte sie zu, wie er ihr die Geschichte jenes Sommermorgens erzählte, die sie selbst noch viel besser kannte, und glückselig leuchteten wieder ihre Augen, als sie erkannte, wie treulich er ihr Bild im Herzen gehegt und wie es ihn begleitet hatte, selbst in die weiteste Ferne. Ach, und sie durfte es ihm nicht sagen, wie sie sich nach ihm gesehnt und wie sie um ihn getrauert, die langen Jahre über.
Sie hatte es der Mutter versprechen müssen, es zu hüten als ihr Geheimnis, gleich ihrer Herkunft. »Aber nun, edles Fräulein«, bat der junge Graf, »kündet mir, welch hohen Gast das Dach meiner Väter birgt, denn unser alter Hausmeister wußte euren edlen Namen nicht zu nennen.« »Ich bin das Fräulein vom See«, sagte die junge Nixe endlich zögernd, denn dieser Name konnte sie nicht verraten. »Das ist ein altes, hochedles Geschlecht«, antwortete der junge Graf, indem er ihre Hand ergriff, um sie von Neuem in die Reihen der Tänzer zu führen. »Aber es lebt uns fern, und ich habe seinen Stammsitz noch nie geschaut.« Die Stunden schwanden beiden, als hätten sie Flügel, und der junge Graf versäumte fast seine Pflichten als Hausherr. So hielt die Schönheit des Fräuleins vom See seine Seele gefangen. Als die Mitternacht nahte, dachte sie voll Trauer ihres Versprechens, aber sie musste es erfüllen. Darum bat sie den Grafen, ihr einen Becher Wein kredenzen zu wollen. Und während er zu dem Mundschenk eilte, glitt sie leise an der Wand hinaus aus dem Saal. Keiner der Tanzenden achtete ihrer. Sie eilte die Treppen hinab, so leise, dass die müden Wächter am Fuße derselben sie erst bemerkten, als sie schon die Mitte des Burghofs erreicht hatte. Die Zugbrücke war noch heruntergelassen, denn es herrschte tiefer Frieden im Lande. Und so eilte sie ungehindert hinüber und so schnell, als fürchte sie, der junge Ritter könne suchend ihr folgen. Erst als der Waldesschatten sie aufnahm, hemmte sie ihre Eile, und während sie langsam ihren lichtlosen Weg fortsetzte, gedachte sie seligen Herzens der eben verlebten Stunden, und wie viel schöner es unter den Menschen sei, als daheim in dem kristallenen Schloss und bei den schweigenden Fischlein. Es war wiederum Abend, und die junge Nixe hatte abermals durch ihre Bitten der Mutter Herz erweicht, so dass sie ihr schönes Kind von Neuem geschmückt hatte für das Fest in der Burg. Ein Gewand von meergrüner Seide umwogte ihre schöne Gestalt, und vor den Juwelen, die darüber gestreut waren, und vor der Diamantenkrone in ihrem Lockenhaar, erblich der Glanz der unzähligen Wachskerzen. Und wieder gaukelten die Stunden mit goldenem Flügel um sie her, und schwerer noch als am vergangenen Abend riss sie sich los und erreichte wieder unbemerkt den Wald. Aber nach den herrlichen Stunden an der Seite des jungen Grafen schienen ihr die Schatten der Nacht noch einmal so dunkel und der Weg zum See noch einmal so lang und dornenvoll. Sie seufzte laut auf, als sie in die Wogen hinabstieg, und scheuchte die kleinen Fischlein, die sich grüßend um sie drängten. Nun kam der dritte Abend. »O Mutter, traute Mutter«, bat die junge Nixe, »lass mich nur noch einmal gehen. Es bricht mir das Herz, wenn ich nicht hinauf darf.« Aber die Mutter blickte noch ernster als sonst und schüttelte versagend das Haupt. »Zweimal war ich töricht genug, deinen Bitten nachzugeben, und hatte hier unten Stunden voll tödlicher Angst, ob du auch wiederkehren würdest. Das dritte Mal möchtest du deine Neugier und ich meine Schwäche büßen müssen, denn vor meinen Augen zieht deine Zukunft vorüber, düster und schmerzensreich wie die meine.« »Lass sie kommen, wie sie will, meine Mutter«, sprach entschlossen die schöne Wassernixe. »Diese Gegenwart kann nie zu teuer erkauft sein. Sagtest du nicht jüngst, es sei mein Verhängnis und du könntest es nimmer wenden? Nun, so lass mich gehen, und du sollst mich nimmer klagen hören, wie auch die Zukunft sich gestalten möge.« »So gehe, mein Kind«, sagte die Wasserfrau seufzend. Damit trat sie abermals an den Schrein aus Perlmutter, ihr schönes Kind zu schmücken mit dem herrlichsten ihrer Gewänder. Es floss um sie her leuchtend wie Sonnenstrahlen, rings um den Saum blühten Wasserlilien aus echten Perlen geschnitten, und aus ihrem Kelch fielen Staubfäden von Diamanten.
Ein ebensolcher Lilienkranz schlang sich durch ihre goldenen Locken, und wenn sie das Haupt neigte, schimmerte es in ihrem Haar wie die Sterne der Sommernacht. Wieder geleitete die Mutter ihr schönes Kind hinauf an den Waldrand, empfing noch einmal das Versprechen ihrer Wiederkehr und schaute ihr nach, wie sie durch den Wald schritt, der im Glanz des edlen Gesteins tageshell aufleuchtete. Nun trat sie wieder in den Saal. Es wurde schlummerstill darin, als sie durch die Reihen schritt. In stummer Bewunderung hingen die Augen der Männer an ihrer Schönheit und die Blicke der Frauen an dem märchenhaften Glanz des edlen Gesteins. Sie aber gewahrte nichts von dem Staunen, das sie erregte. Sie sah nur das geliebte Augenpaar dort hinter dem Thronsessel, das ihr entgegenleuchtete in heißer Liebe, in Sehnsucht und in Schmerz. Und als er diesmal in leisem Druck ihre Hand ergriff, sie in die Wirbel des Tanzes zu führen, da schwur er sich heimlich, sie heute zu hüten wie sein Augenlicht, dass sie ihm nimmer entschlüpfen könne. Sie aber wiegte sich seligen Herzens auf den Wogen der Töne, leicht und anmutsvoll, wie es nur Elfen können, und die Lilien mit den diamantenen Kelchfäden schwanken leise klingend in ihren goldenen Locken. Der junge Graf ließ ihre zarte Hand keinen Augenblick aus der seinen und versagte sie jedem der Gäste, der sie gleichfalls zum Reigen führen wollte, und die kleine Elfe lächelte glücklich dazu, denn sie wusste nun, wie wert sie ihm sei. Dann saß sie wieder neben ihm und hörte wieder mit klopfendem Herzen, wie er sie gesucht am vergangenen Abend und wie er fortgehend betrauert und wie er sie nun so zärtlich bat zu bleiben und ihn nicht wieder allein zu lassen, in Trauer und Sehnsucht. »Oh, ich muss gehen, ich darf nicht bleiben«, sagte sie, ihm liebevoll, aber traurig in die Augen blickend. »Wenn ihr nur wüsstet, wie gern ich bei euch bliebe, Herr Ritter. Aber ich habe die Rückkehr heilig angelobt.« »Aber von wem, edles Fräulein?« forschte der Graf. »Meiner Mutter, die sonst allein und einsam ist«, sagte die Nixe. »Oh, so nehmt mich mit euch, dass ich die edle Frau erbitten kann, euch hier zu lassen. Oder, was noch besser wäre, euch herzubegleiten und gleichfalls unser Gast zu sein.« »Ihr fordert Unmögliches, Herr Ritter«, sagte sie. »Meine Mutter geht nimmer unter die Menschen. Sie lebt, solange ich denken kann, allein in unserem Palast.« Der Graf schaute erstaunt in ihre Augen. Wie klang das so geheimnisvoll? Und zu Liebe und Sehnsucht kam jetzt noch der heiße Wunsch, das Dunkel zu lichten, das um die Geliebte schwebte, über deren Herkunft weder der erfahrene Hausmeister noch einer der Gäste etwas wusste. Der See, das Traumbild im Walde, alles zog in lieblicher, aber unklarer Erinnerung wieder durch seine Seele. Dann dachte er flüchtig der Märchen seiner alten Wärterin und kam sich vor wie der Königssohn, dem das geliebte Aschenbrödel auch stets entschlüpfte, bis es ihm gelang, den kleinen Schuh zu erhaschen. Halb im Traum schaute er nieder auf die goldene Schuhspitze, die unter dem strahlenden Gewande hervorblickte und auch die kostbare Lilie mit den diamantenen Staubfäden trug. »Wenn ich einen Pfand von ihr erhalten könnte, würde ich ihr nachforschen und sie finden«, dachte er, »und müsste ich noch einmal durch eine Wüste pilgern.« Er blickte gedankenvoll auf die kleine Hand, die vertrauend in der seinen ruhte, und auf das goldene Krönchen, das Wahrzeichen ihrer Macht, das in Gold und Perlen auf den rosenroten Handschuh gestickt war. Und leise, wie spielend, löste er das feine Gewebe von der weißen Hand, während er in ihre Augen blickte und eifrig erzählte von dem gelobten Land, seinen Palmen und heiligen Städten. Und glückselig lauschte sie seinen Worten und achtete nicht seines übrigen Tuns. Jetzt hatte er den Handschuh abgestreift und die Hand der schönen Elfe lag frei in der seinen. Er barg sorgfältig das geliebte Pfand an seiner Brust
und plauderte weiter. Fröhlicher, zärtlicher noch als zuvor. Und dazwischen schlang er seinen Arm um ihren schönen Leib und zog sie wieder in die Wirbel des Tanzes. Aber so herrlich es auch war, so schwer ihr auch das Scheiden dünkte, sie musste doch ihres Wortes gedenken, und als ein Blick nach dem Sternenhimmel ihr gezeigt, dass die Stunde nahe sei und durch seinen Vorwand der Graf zu entfernen war, löste sie endlich leise ihre Hand aus der seinen, um zu gehen. Da sah sie, dass ihr Handschuh fehle, und ein leiser Schrei flog über ihre Lippen. »Mein Handschuh! Herr Ritter, mein Handschuh!« sagte sie in ängstlicher Bitte ihre Hand auf seinen Arm legend. »Ihr habt ihn mir genommen, während ich euren Worten lauschte. O, gebt ihn mir wieder, ich kann sonst nimmer zurück zu meiner Mutter.« »Wie danke ich euch für diese Worte, edles Fräulein«, sagte der junge Graf fröhlich, denn ihre Angst schien ihn gar nicht zu rühren. »Wenn dem so ist, so gebe ich euch nimmer den Handschuh wieder. Denn um euch suchen zu können und zu gewinnen als mein eigen, nahm ich euch dies Pfand.« »Oh, gebt ihn mir zurück«, flehte die junge Nixe noch ängstlicher. »Meine Mutter würde zürnen, denn sie hat mich so ernst gewarnt, nichts von meinem Eigentum in eure Hand zu lassen, weil ich sonst eurer Macht verfiele.« »Wahrlich«, sagte der Ritter immer fröhlicher, »das ist mehr noch, als ich zu hoffen wagte. Aber eben darum gebe ich euch den Handschuh nimmer. Meintet ihr, ich würde euch freilassen, wenn ich euch auf immer gewinnen kann? Nun müsst ihr mich mitnehmen in euer fernes Schloss zu eurer gestrengen Mutter, dass ich ihr meine Liebe zu euch bekenne und aus ihrer Hand euch zu eigen gewinne, für immer da, denn ich vermag nicht zu leben ohne euch.« Die schöne Wassernixe vergaß ihre Angst und lauschte diesen Worten in Schmerz und Freude. Sollte das die Zukunft werden, die ihre Mutter geschaut hatte, düster und schmerzensreich wie ihre eigene? Das Pfand der Geister in Menschenhand machte jene dem sterblichen Willen dienstbar. Aber die junge Nixe fühlte es mit heimlicher Freude. Sie wollte den Geliebten zu ihrer Mutter führen, und ob sie deren Zorn auch zu fürchten hatte, so wollte sie ihn willig tragen, um ihrer Liebe willen. »So lasst uns gehen«, sagte sie nach kurzem Sinnen. »Aber euer sind die Folgen, bedenkt es noch einmal.« »Und wenn es an eurer Hand in den Tod ginge, edles Fräulein«, sagte der Graf, »ich würde nicht zurückbeben.« Luft und Freude herrschte im Saal. Musik und Reigentanz nahm Aug und Ohr der Gäste gefangen. Sie gewahrten nicht, wie die schöne Fremde mit dem jungen Hausherrn den Raum verließ. Draußen stand kein Wächter. Sie saßen heut im Torstübchen des Burgwarts und tranken auf die Freigebigkeit ihres jungen Herrn. Alles begünstigte des Ritters Wünsche, und er erreichte ungesehen mit der Geliebten den Wald. Es herrschte tiefe Nacht unter seinem dichten Blätterdach, aber sie hatte jetzt führend seine Hand ergriffen, und die Diamanten ihres Hauptschmucks erhellten mitunter blitzartig den dunklen Pfad. Es war derselbe, den er einst in der Frühe sein schönes Traumbild suchend genommen, und er musste daran denken, und wundersame Erwartungen erfüllten ihn. Jetzt schritten sie über das Dornengestrüpp, und nun standen sie an dem Schilfkranz, der sie von dem See trennte. Ein einzelner Mondstrahl gaukelte auf der blauen Fläche gleich einer silbernen Gondel. Kein Lüftchen kräuselte seinen klaren Spiegel. Der Nachtwind schlief in den Baumkronen, die Vöglein in den Nestern und die Fische in der Tiefe. Es wachte nur die Wasserfrau in dem kristallnen Schloss und oben am Uferrand die schöne Nixe und ihr Geliebter. »Nun wisset ihr, Herr Graf«, sagte sie leise, »warum ich das Fräulein vom See heiße und warum ich nicht bei euch bleibe und ihr mich nimmer gewinnen könnt, denn ich wohne in der Tiefe des Sees und bin eine Nixe. Die Kluft,
die eure Welt von der unseren trennt, ist weit. Und die Brücke, die allein hinüberführt, brecht ihr stets selbst ab. So sagt meine Mutter. Und sie hat es erfahren zu eigenem Leid und Schmerz. Und entstammtest du der Unterwelt, Geliebte, sagte der junge Graf. Ich würde mit ihren Mächten um dich kämpfen. Nimm mich mit hinab in dein Reich, damit ich deiner Mutter sagen kann, dass meine Liebe und mein Wille stark genug sind, die Kluft auszufüllen, die dich von mir trennt. Damit beugte er sich herab und küsste ihre reinen Lippen. Sie widerstrebte nicht länger, brach einen Halm aus dem Schilfkranz und schlug damit in die Wellen. Da teilte sich die blaue Flut. Die Wogen standen wie kristallene Stufen und an der Hand der schönen Elfe stieg der Graf hinab in die Tiefe. Dann rauschten die Wellen wieder zusammen und flossen warm und schmeichelnd ihm um den Hals und die Brust. Denn an der Seite ihrer jungen Herren vermochten sie ihm kein Leid zu tun. Er atmete in der Flut leicht und wonnig, wie oben in der warmen Himmelsluft, und sah lächelnd hernieder auf die Schar der glänzenden Fischlein, die furchtlos ihn umstreiften und grüßend sich an seine holde Begleiterin drängten. Das Mondlicht drang bis auf den Grund des Sees, dass der Muschelpfad, auf dem sie dahin wandelten, wie Perlmutter erglänzte. Nun nahten sie dem hohen Nixenschloss. Wellen und Mondlicht flossen um seine schimmernden Wände und glänzten durch die hohen Bogenfenster, dass die Geräte innen wie eitel Gold aufleuchteten. Sie traten zusammen über die Schwelle. Mitten in dem hohen Gemach auf einem Thron von Perlen saß in bisher nie gestörter Einsamkeit die Herrscherin dieses Reiches. Als der junge Graf an der Hand der Geliebten ihrem Sitz nahte, traf ihn ein Strahl aus ihren Augen, schneidiger als das Schwert des Sarazenen, das ihn einst fast zum Tode verwundet hatte. »Was willst du hier in meinem Reich?« fragte sie streng. »Und wie kannst du es wagen, mein Kind hierher zu begleiten?« Da ergriff die schöne Nixe bangend um den Heißgeliebten das Wort und schilderte mit allem Zauber ihrer Rede des Grafen Liebe und seinen festen Willen, sie zu gewinnen, was es auch koste. Aber der Mutterauge blickte streng auf ihn wie zuvor. »Schweige, betörtes Kind«, sagte sie endlich. »Hast du alles vergessen, was ich erlebt und gelitten? Und kennst du nicht die Gesetze unseres Reiches, denen auch wir untertan sind? Weißt du denn nicht, dass der, dem du dein töricht Herz geschenkt, sterben muss von deiner eigenen Hand, wenn er dich vergisst um einer anderen Willen, wie das Brauch ist bei dem treulosen Menschengeschlecht?« Da regte sich der Mannesstolz mächtig in des Grafen Brust. »Wohl, hohe Frau«, sagte er, »eure Tochter weiß es jetzt, und ich habe es auch vernommen. So unterwerfe ich mich denn dem Gesetz eures Reiches. Mein Herz gehört in Liebe und Treue eurem Kinde und wird ihm gehören bis zum letzten Atemzug. Gebt sie mir als mein ehelich Gemahl, dass ich sie meinen Untertanen zuführe als ihre verehrte Herrin und meiner einsamen Mutter als ihre zärtliche Tochter.« »Nicht also«, entgegnete die Wasserfrau, »wollt ihr beide es denn nicht anders, so soll sie die eure werden, aber nicht oben im Licht der Sonne, sondern hier unten in der Tiefe des Sees. Hier müsst ihr mit eurer Gattin leben, und nur jeden zehnten Tag dürft ihr hinauf zu eurem Geschlecht. Seid ihr des Willens, so soll sie die eure sein.« »Ja«, sagte der Graf mit fester Stimme, »ich entsage dem Erbe meiner Väter, dem Anblick meiner geliebten Mutter, allen Ehren und allem Ruhm der Zukunft, um hier an der Seite eures Kindes zu leben, einsam und ungekannt. Woraus ihr erkennen möget, dass auch in unserem Geschlecht die wahre Liebe noch nicht ausgestorben ist.« So wurden sie verbunden noch in derselben Stunde. Sie standen vor dem kristallenen Schloss. Er nahm ihre Hand in die seine und schwur ihr, sie als sein ehelich Gemahl zu lieben und zu halten,
bis an sein seliges Ende. Die Mutter stand dabei und ihr Auge drang abermals in seine Seele, aber er schlug das Seine nicht zu Boden, denn seine Liebe war tief und rein, und es dünkte ihm, als könne sie nimmer enden. Und die Wellen rauschten freudiger über den Häuptern des Brautpaares dahin. Der Mondstrahl küßte die reine Stirn der Elfe und glitt zitternd hernieder an ihren langen, blonden Locken, dass die Wassertropfen darin abermals wie Diamanten blitzten. Die Fischlein aber plätscherten noch einmal so vergnügt und tummelten sich fröhlich um ihre schöne Herrin. Sie aber lebten froh und glücklich miteinander in ihrer weltvergessenen Einsamkeit. Kein Ton von oben her drang in die stille Tiefe. Nichts mahnte den jungen Grafen an die Welt, die er verlassen, und an das Leben, das er aufgegeben. Das Fremde, das er hier gefunden, war ihm lieb und eigen geworden. War es doch die Heimat des schönen Weibes, das ihm angehörte und das er liebte wie seine eigene Seele. Es war wunderschön, wenn er seinen Arm um ihre süße Gestalt schlang und sie mitsammen durch die blauen Wogen glitten. Die Fischlein in langem Zuge hinter ihnen her. Ein stummes, aber zahlreiches Gefolge. Oder wenn sie Abende unter dem hohen Korallenbaum saßen, dessen zackige Krone das hohe Nixenschloss weit überragte. Die kleinen Wellen schlüpften durch die Zweige, dass sie schwankten, und dann flogen purpurne Schatten über das kristallene Dach. Unter diesem Baum saßen sie oft. Die schöne Elfe sang dann mit ihrer wundersüßen Stimme ihre Lieder, und die Wogen trugen sie in sanftem Echo um die schimmernden Wände des Palastes. Dann dünkte es dem Grafen, als könne der Gesang der Engel nimmer schöner sein, und er blickte tief in ihre wunderbaren Augen und küßte ihr goldenes Lockenhaar. Nach seiner irdischen Heimat verlangte er nicht und nicht nach dem Treiben der Vergangenheit, denn hier hatte er gefunden, was das Leben Süßestes besaß, und Gegenwart, Vergangenheit und Zukunft ruhten für ihn in der Hand seines schönen und geliebten Weibes. Selbst an den Tagen, die der Oberwelt gehörten, verschmähte er seine Rechte und meinte, er habe nur diese eine Heimat und verlange keine als die, welche sein geliebtes Weib mit ihm teilen könne. So schwanden die Tage und erzählte sie nicht, ob Sommer oder Winter dort oben vorüberzogen. Er wusste es nicht, denn hier unten herrschte ewiger Frühling und ein ewig mildes Licht. Die Wiesen grünten und purpurne Schatten gaukelten im Wellenspiel über sie hin, wie die bunten Falter oben über das Waldesgrün. Und über all diese Herrlichkeit leuchteten die Wunderaugen seines geliebten Weibes und schwebte ihr süßer, herzberührender Gesang. Eines Abends stiegen sie Arm in Arm zur Oberfläche des Sees hinauf und atmeten zum ersten Mal wieder die Luft der oberen Welt. Kein Lüftchen regte sich. Über dem Seespiegel und dem grünen Wald spannte sich der tiefblaue Nachthimmel mit seinen unzähligen, hellfunkelnden Sternen. Da schwamm ein leiser, aber wohlbekannter Ton durch die stille Luft, und daran reihten sich andere und wieder andere in melodischer Folge. Und plötzlich ließ der Graf die Hand der schönen Elfe los und faltete die seinen zu frommem Gebet. Es war die Abendglocke seiner väterlichen Burg, und ihr Geläut weckte die entschlummerten Erinnerungen. Er dachte zum ersten Mal wieder seiner Mutter und seiner Jugendheimat, und ein sehnsüchtiges Verlangen nach beidem regte sich in seiner Brust. »Oh, könnte ich sie nur einmal sehen«, flüsterte er leidenschaftlich. »Das kannst du wohl«, entgegnete die schöne Nixe mit ihrem milden Lächeln. »Ich habe schon oft daran denken müssen, wie dein Mütterlein sich nach dir sehnen mag.« Da fasste er mit dankbarem Blick ihre Hand, sie schwammen ans Ufer und er bog zärtlich die hohen Rohrhalme auseinander, dass keiner ihr schönes Haupt streife. Dann schritten sie über das Dornengestrüpp und traten wieder in den Wald. Und schweigend, träumerisch,
schritt er an der Hand seiner schönen Gefährtin auf dunklem Pfade dahin. Nun glänzte ihnen ein Mondstrahl entgegen und gleich darauf standen sie an dem breiten Waldpfad. Je mehr des heimlichen Gebietes des Grafen Fuß beschritt, desto klarer stand die Vergangenheit vor seiner Seele, desto heißer ward die Sehnsucht nach der geliebten, verlassenen Mutter. Aber die Liebe zu seiner Gattin erblasste nicht darum. Er dachte nur, wie bitter es doch sei, dass er der einen nur sich freuen könne, wenn er die andere verlasse. So schritten sie weiter den Waldpfad entlang der Burg zu. Trotz der späten Stunde herrschte noch reges Leben im Hofe. Pferde stampften, laute Stimmen tönten durcheinander, die Zugbrücke war herabgelassen und Gestalten eilten herüber und hinüber. Der Graf zog sein Barett tiefer in die Stirn, barg die leuchtende Gestalt der Geliebten schützend unter seinem weiten Mantel und sie fest an seine Brust drückend betrat er die Brücke. Das Herz pochte ihm laut in Freude und Erwartung, wie einem, der nach langer Abwesenheit das geliebte Vaterhaus wieder betreten soll. Und er fragte sich still innerlich, wie lange er wohl schon fern gewesen. Zum ersten Mal schien es ihm, als müssten schon Jahre hingegangen sein, deren Flug er im Zauberreich der Tiefe nicht geachtet. Nun betrat er mit der verborgenen Geliebten im Arm den Burghof. Keiner achtete auf ihn. Alles war in Hast und Aufregung, als gelte es der Vorbereitung zu einem großen Unternehmen. In den Kemnaten des Burggesindes brannte Licht. Schatten glitten eilig an den Fenstern hin. Die Türen des Marschalls standen weit offen und die Knechte striegelten die schönen Rosse oder kletteten das Zaumzeug und blanke Rüstungen. Was mochte es nur sein? Der Graf sann darüber nach. Vielleicht ein zweiter Zug zum Heiligen Lande, und in seiner Seele ertönte eine neue Seite heißen Verlangens. Er schaute hinauf zu den Gemächern seiner Mutter. Ihre Fenster waren dunkel, aber Lichtschimmer fiel aus der Burgkapelle dort in der Ecke, und blaue und rote Schatten glitten durch die Glasgemälde der Bogenfenster auf das Steinpflaster des Hofes. Dorthin lenkte der junge Graf seine Schritte. Er lehnte die Stirn an die Scheiben und blickte in den geweihten Raum, und sein Herz begann lauter zu pochen. Dort, am Altar vor dem Gnadenbilde der Gebenedeiten, kniete die geliebte Mutter in dunkler Trauerkleidung, und über ihren sanften Zügen lagen die Schatten tiefsten Seelenschmerzes. Ach, er fühlte wohl, warum sie trauerte. War doch ihr einziges Kind von ihr gegangen, ohne Lebewohl und ohne Wiederkehr. »O Mutter, Mutter, vergib mir«, flüsterte er, die Lippen so innig an die kalten Scheiben drückend, als wäre es die Hand der geliebten Mutter selbst. »Aber ich kehre wieder.« Er stockte plötzlich, denn er gedachte der geliebten Gattin, die sich vertrauensvoll an ihn schmiegte. »Wenn auch nur«, setzte er dann zögernd hinzu, »um dir zu sagen, dass ich lebe und glücklich bin.« Heute hatte er nicht das Recht, mit den Seinen zu verkehren, doch der morgende Tag gehörte ihm, und diesmal wollte er seine Freiheit genießen. Da nahten zwei von dem Burggesinde in munterem Zwiegespräch und der Graf trat mit seiner verborgenen Begleiterin in den Schatten eines vorspringenden Pfeilers, um nicht von seinen Mannen erkannt zu werden. »Gottlob«, sagte der eine mit lustiger Stimme, »dass das Trauern nun zu Ende geht und neues Leben in die alte Burg einzieht. Diese 3 Jahre nach dem Verschwinden unseres jungen Herrn konnten einen ehrlichen Knappen wahrlich zur Verzweiflung bringen. Keine Jagd, nicht einmal ein simples Ringelstechen, nichts als Tränen und Trauerflöre. Das halte ein anderer aus.« »Schäme dich, Gesell«, entgegnete der andere. »Hättest du unseren jungen Herrn von Jugend auf gekannt
und wärst gleich mit mir als sein Leibknappe stets um ihn gewesen, so würdest du auch trauern und dein leichtsinnig Herz nicht nach Spiel und Lustbarkeit verlangen tragen. Es täte dir dann auch in der Seele weh, wenn du unsere gute Gräfin ansehest, in ihrem Schmerz um den einzigen Sohn. Ei, entgegnete der andere, wer sagt, dass ich nicht um ihn trauerte? Aber weinen hat seine Zeit und lachen auch, sagt sogar der fromme Burgkaplan. Es tut mir wahrlich leid, dass unsere edle Herrin ins Kloster gehen will und wir einen neuen Herrn haben sollen, weil der Stamm nun ausgestorben ist und das Lehen an den Herzog zurückfällt. Aber ändern kann ich's nun mal mit allem Trauern nicht. Und darum freue ich mich, dass wir einen tapferen Herrn haben sollen, den von allen Rittern des Landes, der in den 3 Turnieren Sieger bleibt. Und eine schöne Herrin obenein, denn er erhält mit der Burg auch noch des Herzogs wunderschöne Tochter, die schönste Dame landauf, landab. Alles ist bereit, der Kampfplatz geebnet, die Tribünen erbaut und geschmückt und unsere Rosse so herrlich, dass ein ehrlich Knappenherz wohl fröhlich dem morgenden Tag entgegenschlagen mag. »Wo mag er nur hingekommen sein, unser junger Herr?« fragte seufzend der Leibknappe. »Ja, wer das sagen könnte, hätte sein Glück gemacht«, antwortete der andere. »Der Burgkaplan und der Hausmeister meinen, das fremde, wunderschöne Frauenbild habe es ihm angetan und ihn mit sich fortgeführt. Die schöne Teufelin! Aber wohin?« Damit entfernten sich die beiden Knappen, und als alles sicher schien, schritt der Graf, seine schöne Gattin noch immer unter dem Mantel verbergend, eilig über den Burghof zurück und erreichte ungesehen den Wald. Und bald rauschten die Wogen des Sees wieder über ihnen zusammen. Der erste Sonnenstrahl des neuen Morgens glitt hinunter in die Tiefe, als der Graf an der Hand der schönen Wasserelfe aus dem kristallenen Schloss trat. Er war mit leuchtendem Gewande geschmückt, denn der Perlmutterschrein der Wasserfrau barg der schönen, wunderbaren Dinge viel. Goldene Lilien umsäumten das purpurne Samtgewand, seine Brust umschloss eine Rüstung von hellpoliertem Silber, und unter dem Helm von gleich edlem Metall drängte sich die Lockenfülle hervor, glänzend und seidenweich wie früher. Auf dem silbernen Schild aber prangten 3 perlengeschnittene Lilien mit den diamantenen Kelchfäden, das Wahrzeichen der unterseeischen Herkunft, wie es die schöne Elfe getragen am letzten Abend auf der Burg, als sie den Geliebten gewann. Seine Augen glänzten freudig, als er mit ihr die wogenden Stufen hinanstieg und den Waldrand betrat. Sein war der Tag in Recht und Freiheit, und nicht Wankelmut war es, der ihn von der Seite der noch immer heißgeliebten trieb, sondern ältere Pflichten der Liebe und Dankbarkeit und ein heiß erwachtes Sehnen nach dem Kampf und Ruhm der alten Tage. Das sagte er ihr, wie sie so zusammen durch den Wald schritten, denn sie wollte ihm das Geleit geben bis zu dem breiten Pfade. Das sagte er ihr und versprach, zu ihr zurückzukehren, zur Stunde des Sonnenunterganges, wo sicherlich alles Ritterspiel beendet sei. Sie blickte zu ihm auf, zagend in Liebe und Trauer. »Zürne nicht, Geliebter«, bat sie sanft, »dass ich ob der kurzen Trennung so traure. Aber denke daran, dass es der erste Abschied ist. Und dass ich glaubte, du habest in meiner Heimat die Vergangenheit vergessen und ich allein nur hätte Rechte an dein Herz.« »Und hast du die nicht auch vor allen?« fragte er. »Bist du nicht mein trautes Gemahl?«
aber meiner Mutter trauernd Angesicht hat die ganze Nacht vor mir gestanden in Wachen und Träumen. Damit waren sie an dem Pfade angelangt, und der Graf umfing noch einmal sein trautes Weib zu kurzem Abschied. Sie nahm eine Kette von ihrem Nacken und hing sie um seinen Hals. Von rotem Golde war sie geformt und trug eine diamantene Kapsel, und darin lag, zaubergefeit, eine von ihren goldenen Locken. »Trage Sorge für diese Kette«, sagte sie zärtlich, ihm ins Antlitz blickend. »Es ist mein Feldzeichen. Es wird dich schützen vor dem Schwert des Gegners und mich vor dem Vergessen.« »Dazu bedarf es keines Pfandes, Geliebte«, sagte er ernst. »Nein, nein, bange nicht, sondern traue meiner Liebe und meinem Ritterwort.« Noch einmal umfing er sie und eilte dann auf dem Waldpfad hin zur Burg, während die schöne Nixe ihm nachschaute, bis die Schatten der Bäume die geliebte Gestalt umhüllten. Das waren lange, bange Stunden in der einsamen Tiefe. »Er ist von anderer Art als diese Staubgeborenen«, sagte sie immer und immer wieder sich selber, wenn Bangen sie beschleichen wollte. Ruhelos trieb es sie durch die Wogen. Sie scheuchte die Fischlein, die ihr folgen wollten, in gewohnter Weise und umstreifte ängstlich den leuchtenden Palast. Scheu blickte sie durch die klaren Wände nach dem ernsten Antlitz ihrer Mutter, die schweigend auf ihrem Muschelthron saß, und dann ging sie wieder unter den Korallenbaum, den Lieblingssitz ihres Gatten, sang dort all die Lieder, die er am liebsten hörte, und lauschte dem Echo der Wellen. Dann stützte sie ihr Gesichtchen in die Hände und rief in träumerischem Sinnen alle Worte und Zeichen seines treuen Liebens in ihre Erinnerung zurück. Da glitt etwas wie ein warmer Strahl an ihrem Scheitel niederwärts, und als sie in leichtem Schreck die Augen hob, war es nicht ein spielend Fischlein oder ein wiegender Korallenzweig, sondern die Hand des Geliebten, den seine Sehnsucht zurückgetrieben, noch ehe die Sonne sank. Sie jauchzte auf und lag an seiner Brust, und dann saßen sie wieder beisammen unter den purpurnen Zweigen. Die Rüstung hatte er abgelegt, aber die Kette hing um seinen Hals, und spielend glitt die diamantene Kapsel mit der gefeiten Locke durch seine Finger. Und er erzählte ihr, wie er sein Lieblingsross aus dem Marstall geholt und mit ihm in die Schranken geritten sei. Er schilderte ihr die wuchtigen Hiebe, die er geführt, und den Gang des Kampfes, in welchem er Sieger geblieben sei, über alle, wie ihn dann die Herolde vor den Herzog geführt, er aber verweigert habe, das Visier zu heben oder seinen Namen zu nennen, und wie er dann, als man ihn gebeten, dem morgenden Turnier wieder beizuwohnen, erklärt habe, erst am 10. Tage wiederkehren zu können, worauf denn das neue Kampfspiel bis dahin verschoben worden sei. »Und des Herzogs liebliche Tochter?« fragte lächelnd die Elfe. »Die schönste landauf, landab, der Preis des Siegers.« »Ich habe nicht nach ihr geschaut, Geliebte, denn meine Seele weilte bei deinem Bilde«, sagte der Graf. »Nur mein trautes Mütterlein hielt mich noch. Ich trat zu ihr und flüsterte ihr ins Ohr, dass ihr Sohn lebe und glücklich sei und sie ihn vielleicht bald sehen solle. Aber als sie freudestaunend weiterforschen wollte, wandte ich mich grüßend ab und eilte aus den Schranken. Und nun bin ich wieder dein. Kampf und Ruhm ist vergessen, wenn ich deine Hand halte und in deine Augen sehe. Und nun, Geliebte, singe. Singe, dass meine Seele sich wiege auf den Wogen deiner Lieder.« Und die schöne Elfe sang, sang süßer, herzbetörender als je, und wieder dünkte es dem Grafen, als sei dies Zauberland seine wahre, echte Heimat,
und alles Heimweh nach der oberen Welt gestillt für immer da. Als aber der Frühstrahl des 10. Morgens durch die Wellen sank und er des beginnenden Kampfspiels gedachte, da tönten die Stimmen der alten Zeit abermals verlockend in seiner Seele. Kampfgeschmückt stieg er wieder aufwärts und an seiner Seite die schöne Wasserelfe. Heute aber blickten ihre Augen heller als das erste Mal. Durfte sie doch seiner Liebe trauen und dem Zauber der gefeiten Kette, und lächelnd ließ sie sich von seinen Armen umfangen, als sie wieder abschiednehmend an dem Waldpfad standen. Fast fröhlichen Herzens schaute sie ihm nach, wie er strahlend im goldenen Ritterschmuck und jugendlicher Schöne durch den Wald eilte. Und ehe noch die Sonne sank, saß er wieder neben ihr unter dem Schatten des Korallenbaumes. Sie lauschte mit stolzer Freude seinen Siegesberichten und den Lobsprüchen, die ihm geworden aus des Herzogs Munde, und betrachtete den goldenen Eichenkranz, den ihm die schönste der Frauen überreicht, als Siegespreis. Er gab ihn ihr zum Angedenken, und sie nahm ihn mit frohem Lächeln, denn sie erkannte daraus, dass die schöne Fürstentochter seinem Herzen fremd war, welches ihr gehörte, in Liebe und Treue. Und nun nahte abermals der Tag seiner oberweltlichen Freiheit und zugleich das letzte Ritterspiel, dessen Sieger das herrenlose Schloss als neues Lehen zugesprochen erhalten solle, und zugleich die Hand der vielumworbenen Fürstentochter. In goldblitzender Rüstung über dem Edelstein geschmückten Gewande schritt der junge Graf an der Seite der Gattin durch das Waldesgrün. Die Morgensonne strahlte in so hellen Blitzen von der diamantenen Kapsel zurück, dass die Vöglein in den Zweigen geblendet die Augen schlossen. Nun umfing er zum letzten Mal die schöne Elfe. Zum letzten Mal, und nachdem seine herrliche Gestalt im Schatten des Waldes verschwunden war, kehrte sie zurück in die Tiefe der See und setzte sich unter den Korallenbaum. Wieder stützte sie ihr Gesichtchen in die Hände und dachte der Vergangenheit. Die kleinen Wellen strömten über ihr gebeugtes Haupt und die purpurnen Schatten der Zweige gaukelten auf ihren goldenen Locken, wie die Falter oben auf den Sonnenstrahlen. Sie saß dort, ohne sich zu rühren, dachte traumverloren des fernen Geliebten und harrte sein in Sehnsucht und Vertrauen. Arme, arme kleine Nixe. Der Graf war unterdes auf seinem Lieblingsross in die Schranken geritten und sein Erscheinen gab das Zeichen zum Beginn des Kampfes. Er verlief siegesreich wie die früheren. Mit ihm war die Kraft seines jugendlichen Armes, der Ruhm der alten Tage und der Zauber der gefeiten Kette. Vor den Stößen seiner Lanze sanken die Tapfersten, und der Kampfplatz war bedeckt mit zerbrochenen Lanzen und gespaltenen Helmen. Nur einer aus der ritterlichen Schar harrte noch an den Schranken eines Waffenganges. Das Wappenzeichen auf dem Schilde kündete sogleich sein edles Geschlecht. Es war einer der tapfersten Kämpfer des Heiligen Kreuzzuges, und der Graf erinnerte sich wohl noch seiner Heldentaten unter den Mauern von Askalon. Der Wunsch, solch tapferen Gegner zu bekämpfen und zu besiegen, machte ihn die Ermüdung der eben beendeten Kämpfe vergessen. Er ließ durch den Herold seinem Gegner einen Gang auf Schwerter antragen, und beide stiegen von ihren Rossen und traten zu Fuß auf der Mitte der Kampfbahn zusammen. Totenstille herrschte auf den Tribünen. Aufmerksamer blickte der Fürst und seine Ritter, und in ängstlicher Spannung lehnte sich die schöne Fürstentochter über die Brüstung ihres Sitzes, als die Schwerter sich jetzt zum ersten Mal mit hellem Klange kreuzten. Hieb auf Hieb erfolgte dröhnend und funkensprühend. Dann ertönte plötzlich ein heller Klang, wie das Springen eines Kristalls.
Ein Schwerthieb des fremden Ritters hatte die gefeite Kette getroffen. Sie sprang auseinander und sank zu Boden. Der Graf fühlte einen jähen Schmerz in seinem Herzen, aber mit unverminderter Kraft schwang er sein Schwert weiter, und nach wenigen Minuten flog der Helm seines Gegners zerspalten zu Boden. Ein heller Blutstrom rieselte über seine Stirn und er senkte sein Schwert. Eine milde Hand führte den Verwundeten aus den Schranken, ihn zu verbinden, während die Herolde sich ehrerbietig dem Sieger nahten, ihn zu dem Thronsessel des Herzogs zu leiten. Sogleich verließ der Fürst seinen Sitz und schritt die Stufen hinab, dem Nahenden entgegen. Freundlich seine Hände ergreifend, um ihn hinanzuführen zu der schönen Tochter, die mit der goldenen Kette, dem höchsten Siegespreis in der Hand des Ritters, harrte. Bisher hatte er stets das Öffnen des Visiers verweigert und man hatte sein Geheimnis geehrt. Heute musste er seinen Namen nennen, wenn er sich sein Erbe wahren wollte, und so neigte er sich an der Hand des Herzogs tief vor der schönen Mädchengestalt und nahm dann schweigend den Helm von seinem Haupte. Hell strahlte die Sonne auf das schöne jugendliche Antlitz und auf die dunklen, seidenweichen Locken. Ein leiser Ruf der Überraschung glitt von aller Lippen. Dann tönte ein leiser Schrei. Im nächsten Augenblick umfing ihn ein paar zitternde Arme und das bleiche, kramumflorte Antlitz seiner Mutter blickte zu ihm auf in Seligkeit und Zweifel. Mein Sohn, du bist's! Ich halte dich in meinen Armen!« klang es, und diese Stimme dünkte ihm herzbewegender noch als die verklungenen Elfenlieder. »Oh, nun will ich gern sterben, da dich meine Augen noch einmal gesehen. Aber wo warst du? Wo warst du, um den meine Seele getrauert bis zum Tode?« »Ein Gelübde, teure Mutter, hielt mich fern«, sagte er zögernd, und die Umherstehenden glaubten, er hätte eine Wallfahrt gelobt, nach einem fernen heiligen Ort, zum Dank für die damalige glückliche Heimkehr. Der Herzog aber nahm die Hand der Gräfin und sprach ehrerbietig: »Forscht nicht weiter, edle Gräfin. Nur frommer Grund kann euren tapferen Sohn so lange ferngehalten haben, und nun lasset ihn den Preis des Sieges empfangen.« Damit führte er den jungen Grafen bis dicht vor seine schöne Tochter. Dort kniete dieser nieder, und mit holdseligem Lächeln hing sie die goldene Kette mit ihrem eigenen Bild an die Stelle, wo noch vor kurzem die Kette der Nixe gehangen, und auf dem Herzen, wo sich bisher der Diamant mit der Elfenlocke geschaukelt, wiegte sich jetzt das Bild der Fürstentochter. »Seid mir gegrüßt, Herr Graf«, sprach der Herzog mit weithin tönender Stimme. »Als alter und neuer Herr dieser schönen Burg und als mein vielgeliebter Eidam. Denn dem unüberwundenen Sieger dieser drei Turniere habe ich die Hand meiner Tochter verheißen, um keinen der vielen edlen Bewerber zu kränken.« Der junge Graf blickte in leisem Schreck empor, erst in das Antlitz des Herzogs und dann in das wunderholde Gesicht des Fräuleins. Ihre Augen waren mild und tiefblau wie ein anderes vielgeliebtes Augenpaar, und ihre Locken ringelten sich lang und golden wie die Locken auf dem schönen Haupte unten in der Flut. Sie war fast so liebreizend wie seine geliebte Elfe und blickte ihm so süß und hold in die Augen, dass er nicht wagte, sie zu kränken durch öffentliche Zurückweisung. Aber bei dem Festmahl, zu dem man sich jetzt ordnete und bei dem er an ihrer Seite sitzen sollte, auf dem Ehrenplatz neben dem Herzog, da wollte er ihr sagen, dass er schon einer anderen gehöre, bis zu seinem letzten Herzschlag. Und als er dies bei sich beschlossen,
schritt er ruhig, ihre weiße Hand in der seinen, neben seinem hohen Lehnsherrn dahin, über die Brücke und den Burghof und hinauf zu den Festräumen der väterlichen Burg. Den Glanz und die Pracht, die ihn hier umwogten, hatte er in noch höherem Maße gefunden, unten im kristallenen Schloss der Wasserfrau. Aber hier lächelte ihm aus jedem Gerät eine liebe, trauliche Erinnerung entgegen. Es mahnte ihn alles an seine freudige, sonnenhelle Knabenzeit. Ihm gegenüber saß die vielgeliebte Mutter, und die Augen, die so viel geweint, hingen jetzt in sanftem Freudenstrahl an seinem Angesicht. Neben ihm unter dem Baldachin thronte der Herzog, und Worte ritterlicher Anerkennung und väterlicher Liebe tönten von den sonst so strengen Lippen. Und wenn er nach der anderen Seite blickte, fielen seine Augen in ein Antlitz, schön, wie er nur noch eines kannte. Der alte Geistliche, sein treuer Erzieher, der Hausmeister seitwärts am Schanktisch, die Diener hinter den Stühlen der Gäste, alles schaute auf ihn mit Augen voll Liebe und Ehrfurcht, und die Sonne schien hell, wie sie nie geschienen, durch die Fenster und spielte liebkosend um die Rüstungen und den Waffenschmuck der Ahnen, die blumenbekränzt die Wände zierten. Aber da begann der Herzog von der Hochzeitsfeier zu sprechen, die morgen schon stattfinden müsse, da wichtige Geschäfte ihn zurückriefen. Und Erinnerung und Pflichtgefühl zuckten jählings auf in des Grafen Brust. Er fühlte, dass er jetzt sprechen müsse, und griff nach der Kette seiner Gattin, der schönen Fürstentochter die goldene Elfenlocke zu zeigen und an sie sein Geständnis anzuknüpfen. Aber als die Hand nun tastend über sein Gewand glitt, da war die gefeite Kette verschwunden, und in der Hand hielt er statt der diamantenen Kapsel das Bild der Herzogstochter. Ein leiser Schreckensruf flog über seine Lippen bei dieser Entdeckung, und in der Bestürzung, in der sich Gedanke an Gedanke dunkel und ahnungsschwer drängten, schlossen sich seine Lippen und hielten das Wort offenen Bekenntnisses zurück. Die schöne Fürstin aber neigte sich in Liebe und Holdseligkeit ihrem Verlobten, und ihre süße Stimme und der Glanz ihrer Schönheit strebten vereint, die düstere Falte von der Stirn des Grafen zu verdrängen. Nun war es Nacht. Die Gäste schliefen sanft unter dem gastfreien Dach der reichen Burg. Die Wachskerzen waren verlöscht, und nur ein einzelner Mondstrahl glitt geisterhaft über den Fußboden des Festsaals und den Fahnenschmuck seiner Wände. Ein schwacher Lichtschein zitterte in einem Winkel des weiten Burghofs, und blaue und purpurne Ringel spielten auf den Steinen des Pflasters. Das Licht fiel aus dem Fenster der Burgkapelle, und drin vor dem Marmorkreuz des Altars lag betend der alte Priester, wie er es oft in stiller Nachtstunde tat, wenn Besonderes sein frommes Herz bewegte. Da ward hastig die kleine Bogentür geöffnet, und hereintrat der junge Burgherr, aber nicht strahlend in Jugendschöne und Siegerstolz, wie der Greis ihn noch vor wenigen Stunden an der Seite des Herzogs gesehen, sondern die Locken verwirrt und vom Nachttau gefeuchtet und die schönen Augen trüb und schmerzverdunkelt. »O, mein Vater«, sagte er, hastigen Schrittes zu dem Kreise tretend, der erstaunt sich erhoben hatte, »wie froh war ich, als ich hier noch Licht erblickte und euch zu finden hoffte! Lasst euch mein Herz ausschütten, wie in alten Tagen, und euren weisen und frommen Rat erbitten.« Der Greis neigte zustimmend sein ehrwürdiges Haupt und setzte sich dann auf die Stufen des Altars, während der junge Graf nach der Gewohnheit der Knabenjahre vor ihm niederkniete,
die Hände über den Knie des Greises faltete und ihm sein ganzes Herz erschloss. Seine heiße Liebe zu der schönen Nixe, die ihn hinabführte in das Zauberreich der Tiefe, sein heiliges Versprechen, seine Pflichten gegen die geliebte Mutter und gegen den Herzog und die ihm arglos vertrauende Braut. Alles, was er erlebt und was ihn jetzt bedrängte, von der Schuld und seiner Seele ratlos umhertrieb in Zweifel und Schmerz, alles trat auf seine Lippen und vertrauensvoll heischte er Rat von dem treuen und erfahrenen Lehrer. »Mein Rat, o Sohn«, sprach der Greis darauf ernst, »ist klar und einfach wie deine Pflicht. Du bist der Sohn deiner Mutter, ein Ritter der Christenheit, ein Mensch mit unsterblicher Seele. Darum hast du nichts zu schaffen mit jener Geisterwelt.« »Aber sie ist so rein und schön«, wandte schüchtern der Jüngling ein, dessen Liebe noch nicht gestorben war. »Sie liebt mich und vertraut mir, und ich gab ihr mein Wort.« »Daran tatest du Sünde«, sagte streng der alte Priester, »und größere Sünde wäre es, darin zu beharren. Schön sind auch die Engel der Finsternis, aber zwischen ihnen und uns liegt eine Kluft. Wandle die Bahnen des Lichts, auf die dich Ehre und Kindespflicht hinweist, und vergiss das, was hinter dir liegt.« Da neigte der junge Graf schmerzlich das Haupt und weinte leise, aber der Greis sprach noch lange zu ihm, tröstend, verweisend, belehrend, und endlich, als das Morgenrot schon durch die bunten Scheiben blickte, erhob sich der Jüngling, um in sein Gemach zurückzukehren. Der Greis aber warf sich noch einmal vor dem Bilde des Gekreuzigten nieder und dankte inbrünstig, dass es ihm gelungen sei, diese Seele den Mächten der Tiefe zu entreißen und der edlen Mutter den einzigen Sohn zu erhalten. Der Hochzeitstag war angebrochen. Vor dem Altar der Burgkapelle stand das Brautpaar, umgeben von dem Gefolge des Herzogs und einem Kreis edler Ritter und schöner Frauen. Und die Morgensonne, die über den Waldkronen wogte und an den Fenstern der Burg widerblitzte, hing einen goldenen Schleier über die Locken der schönen Braut und über ihr reiches Gewand. Voll Liebe umschloss ihre weiße Hand die rechte des Grafen, und sie neigte andächtig das Haupt, den Worten des alten Geistlichen zu lauschen. Als er sie dann ermahnt, in Liebe und Treue zusammenzuhalten, bis an ihr seliges Ende und ihren Schwur empfangen hatte, da legte er ihre Hände zusammen und segnete sie ein zu christlichem Ehebund. Das Sonnenlicht war langsam aus dem Raum gewichen. Leises Rauschen von außen her war näher und näher gedrungen. Aber die Augen aller hingen an dem schönen Brautpaar. Niemand hatte des schwindenden Lichtes und des fernen Brausens geachtet. Da, als der Greis das Amen sprach, flog mit lautem Getöse die Bogentür auf und hereinstürzte ein Wogenschwall. In rinnenden Wassern ergoss es sich über den Raum und stieg geisterhaft schnell empor an den Stufen des Altars. Und nun, auf hoher Woge, schwebte sie herein, das wunderschöne Weib, das ihn den Seinigen geraubt. Blau wie die Wasser, die sie trugen, war ihr wallendes Gewand. Die goldenen Locken flossen hernieder bis auf die Flut, und aus den wunderholden Augen brach die Liebe der alten Tage. Die Gäste waren hinaufgeflüchtet zu den höchsten Stufen des Altars. Mit kräftiger Hand hatte der Herzog sein Kind zu sich emporgerissen, während der alte Priester von seiner heiligen Stelle aus die Hände beschwörend den Wogen entgegenstreckte. Aber die Wasser rauschten und übertönten seine Stimme. Die blaue Woge, welche die Wasserelfe trug,
glitt heran, unaufhaltsam bis zu der Stufe, wo der Graf stand. Er wusste, dass der Tod ihm nahe, aber er wankte nicht. Langsam stieg er die Stufen hinab in die Wellen. Voll Liebe und Schmerz breitete die Elfe ihre Arme aus und zog den Geliebten an ihre Brust. »Meine Lippen haben den Eid gebrochen«, sagte er leise und blickte noch einmal zärtlich in ihre süßen, traurigen Augen. »Aber meine Seele gehörte dir allein, dir, meinem geliebten Weibe, meinem Waldestraum.« Da neigte sie weinend ihre Lippen auf die seinen, und die Wellen stiegen rauschend empor, flossen über sein Angesicht und erstickten ihn unter ihren Küssen. Die blaue Woge hob wieder den schäumenden Racken und trug ihre Herrscherin mit dem toten Geliebten im Arm hinaus aus dem Kirchlein, und die Fluten zogen rauschend hinter ihr her, gleich der Schleppe eines Schaumgewandes. Oftmals noch schwamm der Glockenton über den einsamen See, der Wald grünte noch lange um ihn her, und an seinen Ufern bog das Schilfrohr seine buschigen Spitzen, sobald der Morgenwind darüber fuhr. Aber das Antlitz der schönen Elfe erschien niemals mehr über dem stillen Wasserspiegel. Keine Klage war über ihre Lippen gekommen, wie sie es der Mutter versprochen. Nur das schöne Antlitz blickte traurig und bleich, und ihre Lieder erklangen nicht mehr. Immer noch glitten die purpurnen Schatten über die grünenden Wiesen im Grunde des Sees. Aber die kleine Elfe jagte nicht mehr mit den Fischlein um die Wette hinter ihnen her. Stumm und traurig saß sie unter dem Korallenbaum, unter dem sie den Geliebten begraben. Ihr Gesicht war in die Hände geneigt, und zwischen den weißen Fingern rannen ihre Tränen, gleich leuchtenden Perlen, nieder in die blaue Flut.